Der Tag 14 schon triggert. Also die Nacht, ja, keine Ahnung. Ah, wir sind eigentlich schweizweit gewesen, oder was? Na gut, also, ist ja egal. Ah, Ist ja warte, egal. ich tu noch ein bisschen lesen, sagt mir bitte, wenn es losgeht. Es geht. Also es kommt schon Horde. Nein, nicht schon wieder. Doch? Ja, der Wall hat zum Glück. Warte, ich will auch noch ein paar Valarei. Cool. High five, Bro. Ja, High Five. Gut gemacht. Ja, was hast jetzt du da so runtergerührt? Ja, all die Cheat-Blöcke. Ich muss noch schauen, ob der Generator noch Strom hat. Da. Nach dem ganzen Gebastel, das wir gemacht haben. Wow, das war ein guter Schuss. Hast du das Ja, das jetzt gesehen? noch nicht. Die hat's auch gerade schön umgenietet. Also ich habe noch 400 Pfeile, lenkt da. Ja, nur noch 92 Schuss. Also meine 400 Pfeile müssen schon länger, oder? Ah, ich habe ja da noch ein paar, wenn ich jetzt noch kann, wieder nehmen. Hat jemand eine Reparaturkit dabei für meine AK? Ja. Ah, cool. Ich hätte auch. Ja, vielleicht noch von Vorteil, wenn die ganz ist. So, jetzt ist es rot. Jawohl, so muss es sein. Ja, so sieht es einigermaßen nach Hordennacht aus langsam. Da ist ja alles rot, was ist hier los? So, liebe Zuschauer, und wir haben natürlich auch eine Weihnachtsdeko bei uns gemacht. Ja, Mit Pumpkins und Hopfenstuden. Jawohl. Ja, das ist weihnachtlich. Liebe Freundinnen und Freunde vom gepflegten Zombie-Gemetzel, Tag 21 Horte, inklusive Pumpkins am Start. Und Und Hopfen. Weihnachtsbäumli. Und dann also, Weihnachtsbäumli. ja, Weihnachtsbäumli, genau. Hast du noch Kerzen? Ja, wir müssen jetzt wieder den Cheat-Modus anmachen, den habe ich extra Also, abgeschaltet. Was ist das da? Schwarzes, komisches im Boden? Drin? Das ist Wasser. Nebel. Ah, das ist was? Das ist Lametta. Lametta. Ich finde es noch spannend, dass Wasser da über dem Gitter hängen bleibt. Ja, das ist Lametta, nicht Wasser. Aha. Das hängt da Oder es frisch. ist einfach dickflüssig da. He? Hängt da runter. So, also, ich glaube, die Zombies kommen von da. In dem Fall kommen sie von denen. Ich glaube an den, ja. Also im Prinzip kommt es ja nicht so mega auf den Tag an wie auf Game Stage. Was haben wir Beides denn hat mit dem einen Game Einfluss. Stage? Ja, aber Game Stage ist wichtiger, oder? Ja, ich denke jetzt auch nicht, dass so der riesen Unterschied sein wird. Also wir werden es ja dann sehen. Ja, wir werden es jetzt. Sonst machen wir nachher gerade Tag, was ist, machen wir Tag 99. Ne, kannst du bis zum Tag 99 für Ich cheaten? kann alles, ja. Ja, mit dem Command wirst du das können. Ja, 91 oder 98 nicht mehr Sinn machen. Also, 99 ist keine Seitenreihe. Eben. Entschuldigung, ich habe mit 3. Ja, natürlich macht Sinn. Ach, ihr nehmt es wieder genau, hä? Ja, das ist immer das. Ihr Mathematiker, ihr. Ich bin so zu, ich habe keine Ahnung von Zahlen. Ja, ich finde es cool, wir hätten den Wallo viel früher sollen mitspielen lassen. Der bringt da wieder ein bisschen Style rein in die Gruppe. Hä? Joes, wo ist denn? Ja, also eigentlich warten wir jetzt nur noch, dass es losgeht, oder? 4 Minuten. Ich wollte noch. Wo finde ich meine? Oh ja, Durst. Oh, muss ich echt den Gamma-Wert jetzt noch Ja, ich rein tun, oder noch sieht man? auf. Ja, momentan sieht man es ja noch. Und sonst, wo lieber ist Chat, es? einfach sagen, wenn man es nicht sieht, wir können auch das cheaten. Da rührt jemand jedes Zeug auseinander. Oh, Ja, ich habe im ist Fall. Wir hatten noch Molotov-Cocktails gehabt und so. Der hat sicher den Jutti mitgenommen. Ja, eh, habe ich immer dabei. Darf ich einen bitte? Iu. Eine Ich gebe ihm die Hälfte. Hey, da hat's ja Zombies. Ah! Hälfte, ah! Du bist Was? What the fuck? Ja. Du brennst im Fall. Ich weiss nicht, ob das relevant ist. Wohl eigentlich schon. Was geht schon los? Ja, wir werden da schon längstens angegriffen. Was Oh, geht los? Jetzt sind die Molotow gekocht, sind kaputt gegangen, wie sie am Boden gerührt haben. Super. Nein. Das ist der Polizist da. Ja, der ist down. Es kommt aber noch ein zweiter. Und er Ja, wird jetzt damit den sicher noch ein paar mehr. Ja, Ah, schön. Drauf. ist auch schon Schön, down. schön, schön, schön. Hey, der hat einen Lootbag. Ja, aber Stehbrücke holen. Der ist nochmal ein Polizist, Achtung. Also weißt du, hast es die Horde-Base Der ja Tender ist so wieder gemacht, dass ich gar nicht runter kann, den jetzt holen. Mol, du müsstest Achtung, unten du kommst. Achtung, Achtung, okay, mal. Ja, das gesehen. Er hat mich nicht getroffen. Solange da keine Munition hat, sind die Polizisten kein Problem. Hä? Das ist richtig, ja. Ja. Die sind eh easy, das sind ja keine Radiated. Ja, Die schaffst du sogar mit Dort dem ist wieder Kleinwagen. einer. Einer ist einer. Ja, genau. Stark. Achtung. Au, jetzt hast du mich getroffen, du Sack. Oh, ich ihn aber nicht. Au, da kommt noch ein zweiter. Das sind drei. Au, schon wieder hat er mich getroffen. Ei, ei, ei. Wer geht sich da, echt? So grusig. Oh, kommt schon wieder einer, hä? Noch einer ist einer. Tutti. Wo? Wo ist er Oh. denn? Da unten. Gut. Dort unten ist eine super tolle Angabe. Am Boden! Am Boden! Jetzt hat's Was noch soll ich einen. sagen? Also, es ist einmal korrekt, was hast du? Ja, er ist nicht da oben, ja, hast recht. Das ist aber schade. Ja, soll ich nicht aufspawnen? Willst du nicht oben? Gern, ja. Oh. Au, au, au! Sind das zweite übrigens. Ja, das Ja. Das dritte. Dritt, das dritt. Ich schieße auf der Vierte. Mitte. Ich schieße auf den ganz rechten vier. Ich bin der links am Bearbeiten. Ja, Mitte down. Nein, schön Mitte. Oh Mann, mein. Ja, der ist down. Oh. Ja, schön. Ja, es kommt schon wieder Nein, schön einer. Mitte. Ah, wir sind gerade noch gleich. Da hat noch Munition. Achtung! Links einer. Halb. Mitte eine. Steht doch ey. Sie kommen immer dort beim Stein. Ja, hinter dem Stein führen. So. Was hat's dort? Das Loch, wo sie unten rauskommen? Hat's auch. Gut, wie sieht's da unten aus? Chillig. Oh, Radiated Oh, rechts. dort. Ja. Das ist radierte. Zwei sogar. Und ein paar Hunde. Im Süden kommen die jenste Radiated. Ja. Oh ja, shit. Da wünscht man sich doch, dass mal jemand mehr. Achtung, Geier kommt. Warte, ich nehme Geier. Wo? Da oben. Ja, Da nein, geradeaus eigentlich. Da nehmen wir, nehmen wir. Ah, ja, bleib doch dort. Wo ist der Kopf gewesen, der jetzt da... Also, der viel Radiated da unten. Noch ein ist Geier. Irgendwo. Hat jemand auch keine Munition? Nein. Leider nicht. Hast du alles genommen, was du nicht gehabt? Hä? Hast du alles gehabt, was du nicht gehabt? Ja, 150 Schutz bekommen von dem, was wir rausgegeben haben. Ja, es hat aber nicht viel mehr gehabt. Aha. Also ich habe nicht mehr viel Schuss. Also ich habe noch 350. Ja, viele, oder? Ja, viele. Aber ich habe gesagt, ich bin für die viele zuständig, ihr schaut für den Rest. Das ist okay. Ja, easy, Mit Schwarz ist schon die zugekommen. zweite Welle und die sind noch nicht mal an der Wand. Spikes machen das super. Ja, die Also Spikes sind hast du super. noch irgendetwas zum Schießen? Oh, Ich? nein. Ich habe eine Pistole. Gut, besser als Ah nein, ich habe keine Muni mehr. für die Pistole. Ja. Sag mal, spuckt die Eier. Ja, gell, die Geier, die spucken irgendwie Ja, habe etwas. ich auch den Eindruck. Gut. Und auf jeden Fall ist jetzt da gerade ein Bahn. Oh, nein, komm, darfst nicht auf dem Gitter stehen. Kommt rüber. Aber ist so, wir haben nicht mehr. Gut, Nein, das tschüss. ist super. Gut, tschüss. Du, da sind sie aber langsam schon weit. Ah, Mist. Der muss schnell weg da, der stört. Ah, der hure Geier, wo ist er? Wo ist er? Wo ist er? Wo ist er? Die Luft. Da. Jetzt noch mehr Geier. In der Luft, Im genau. Moment gar nicht. Also da könnte es im Fall schon sein, dass sie gleich mal eine durchbrechen. Ja, aber sie müssen. Ah, warte, ich kann da mal runterballen mit. Aber kannst du dort weg von dem eckigen Rocker, weil dort unten hat es keinen Strom. Oder dort Türme. Weißt du, sie müssen dazwischen die Türme kommen. Und du ziehst sie jetzt genau auf den Turm an. Also ich stehe da in der Mitte. Dann komm zu mir. So, dass, Wo bist du? Ich meine, so wie sie Ah, da. spawnen, musst du sie da hinziehen. Boah. Ich töte ja, easy. Ich jetzt noch. Aber schau, jetzt steht der Skara und Valaroid. Ah, Vogel. Vogel. Ja, ich bin ihn am Abschiessen. Vogel. Also, jetzt kommt die Welle 3 aus Westen. Woher wird jetzt da wissen? Wenn sie vom Westen herkommen? Da sind sie schon. Aha, weil sie schon da sind. Mann, ich lauf da unten, Mann! Sehr schön. Der strudelt ja gerade da. Wo ist er? Nice. Wo bist du, Blöde? Bull da unten. Irgendwo. Die sind da den Stein am Abklopfen, das ist auch noch cool. Oh. Da hat es ein paar Cops wieder, hä? Nur so, nebenbei. Das ist interessant, zum mal zuschauen. Ah, du kannst gar nichts mehr machen jetzt, oder was, Alaray? Von da oben aus, ne? Nein. Hast du keinen Bogen? Nein, woher denn? Aus dem Starkwest. Ja, der Ja, hat nein, soll ich ihn in meiner Kiste holen? Ja, da könntest du gerade noch ein paar Pfeile holen, weil, gut, ich habe schon noch 300, aber Ah, du Sack! Vögel! Ja. Ich kann mich wenigstens gegen die Vögel kämpfen. Das ist gut, wenn wenigstens jemand gegen Vögel kämpft, jawohl. Warte, ich gebe dir meinen Speer. Ja, den kannst du auch schiessen. Ja, aber, Jeder weiß. ja, aber du kannst wenigstens gegen Vögel, oder? Ja, cool. Das ist ja der Brennspeer. Ja. Der ist oft gesehen. Oh. Hey, ich treffe nicht mehr. Hey. Ja, aber sie kommen nicht mehr durch. Es ist easy. Ja. Ja, aber ich treffe gleich nicht, das schießt mir gleich an. Ja, da unten ist noch Radio. Ja, die eine der ganzen Dinge. Jetzt, wenn ich das. Ja, kommt natürlich kein einziger Vogel mehr. Da ist einer. Zwei. Kannst du das regeln? Er zappelt dir noch, ist noch schwer zum den Scheiß treffen. Aber ja. Da kommt schon wieder einer. Ja, wenn wir jetzt das Turret da berühren. Ja, das ist meins. Mein Turret ist kaputt. Warte, könnt ihr Turret Nein, da ist aufheben doch- und damit schiessen? Da ist deine. Ja. Ah ja, genau, mach doch das. Warte, ich muss das aber droppen. Stimmt. Schau da. Da. Oh. Cool. Noch Munition dazu. Da. Ich glaube, es ist schon vorbei. Ich denke auch. Das war's. Jetzt da noch mehr Vögel. Du, da jetzt aber ein paar Vögel, echt? Da unten hat es so viele Bags. Ja, Ja, die gehen wir jetzt holen, oder? ja. Fix. Wie holen wir die einfach mit uns? Also ich bin schon unten. Ich weiß nicht, wann ich auch hin. Nein! Oh. Ich habe das Gefühl, dass ich das nicht überlebe, aber ich habe es überlebt. Oh, was? Ein 15er Turret? Nein, ein 5er, ich wollte sagen. 15 wäre Hure 15. unmöglich. Weißt du, in der Ups. Beschisserwelt ist nichts unmöglich. Ja, eben. Hä? Ja, wir sind so viel am Beschissen, das glaube ich. Also ich habe ganz viel zusammengelesen. Das ist nicht mehr mal. Du Siech! Komm, mach's mal! Ja, mach nochmal, ich will's sehen. Hopp. Achtung, hinter uns! Ja, aber Hinter jö! euch hat's gerade einen gespawnt, ja. Oh nein, sind Oh, jetzt die fuck. Pfeile weg? Health? Ist ein bisschen schade um die Munition noch nicht zu blöden, aber ja. Ich töte dir jeden! So, ist doch wieder. Oh, fuck! Fuck, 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 fuck! Einer, Achtung, Falle hinter dir! Okay. Hinter dir. Oh nein, nein, nein! Schnell zuerst! Ja, genau. Ich sterbe jetzt im Gas. Komm, komm zu mir, komm zu mir! Ja, Scheiße, es ist, meine Munition geht drauf, wegen wir dem sind Scheiß. einfach gross. Da ist Also einer fast tot. alle zumindest. Wir halten dich in Ehren, Valerei. Hast alles gegeben, hast alles. Aber eine Beerdigung gibt's ja anscheinend gleich nicht. Braucht's auch nicht. Du Siech! Du willst es einfach wissen, gell, Jutti? Jetzt bin ich noch infiziert, wegen was? Warte, warte. Wieso bin ich jetzt infiziert? Ich verstecke mich hinter dem Pinky. Ja, kommt nur. Ich bin parat. Wo denn? Wo denn? Nichts ist da. So, kann ich grad so gut den schnell reparieren. Also, da passiert grad gar nichts. F6 Kara. Was? F6 ist dein Freund. F6? Ja, ich bin nicht im Debug-Modus drin, weißt Achso, dann nicht. Also, in dem Fall. Und uns das Game nicht wollen kaputt machen. Nein, das ist nicht das, was ich will. Ja. Also. Irgendwie lebt nur noch der Judy. Ich bin auch noch da. Ich lebe doch noch. Ich bin noch da, ich weiß nicht, was du hast. Ich stehe hinter dir. Wie, sind wir keine Party mehr oder so? Also ich sehe Ja, nur sag den nicht. Judy. Ja, Party haben wir vergessen. Also ich bin doch das. Ich bin doch da vor dir. Aber Party. Ja, du bist da vor mir, aber dein Lebensbalken zeigt es mir nicht an. Vollblock ist er tot. Nein, wir jetzt wirklich ohne Party den ganzen Scheiß gemacht. Ja. Ja, Nein, wirklich. ja. Ganz mies. Ja. Also müssen wir mal. Hä? Was? Wo? Da oben ist einer gespawnt. Ja, Jungs. Ich glaube, das wär's gewesen, oder? Ja. Also, viel mehr geht's ja nicht mehr. Na ja. Ich verbrauche jetzt da nicht. Tourette. Nimmt etwas Tourette auf. Ich nehme alles. Mies! Mies! Oh, aber der Speer wäre mir fast lieber. Darf ich den wieder haben? Ah ja, stimmt, das ist auch noch. Keine Hintertür, sonst ist er weg. Bitte. Der Jutti kann dir im Fall so einen machen. Nein, das Problem ist, der Bär gibt im Fall Quest. Der ist tot. Mach keine Bärs mehr. Eigentlich kann ich den gespielt. Hündli! Schlimmer Hündli! Da. Was machst du genau, So. Simon, Pinky? Ich habe alle Dinge. Ja, ich wollte den PvP-Modus rein tun, aber ich kann es nicht. Das ist mir nicht lustig. Gibt's einen Command? Keine Horde spawnen. Nein, es gibt keine Command für das zu machen. Ich habe die buffen, ich habe die töten, ich habe die removen, ich habe die vom Server kicken. Das wäre einfach ein bisschen destruktiv. Was sich ja noch nie davon abgehalten hat. Ich meine, du kannst. Du bist so ein Arsch. Mach mal Tag 28 und Hordenspan 28. Also wir haben keine Munition mehr im Fall. Ja, Ja. Danke schön. Oh, nein. Oh, gut geht das so lange, bis der explodiert. Warte. Kann ich es auflesen? Geht überhaupt? Der explodiert Ja, ja, gar ich nicht. Wieso ist die nicht explodiert? Meine sind noch nie explodiert. Was? Ich habe noch nie gesehen, dass der Dynamitstein explodiert. Hm. Macht ja keinen Sinn. Sie brennt, aber. Ja, Schau, sie brennt nicht runter. Was ist, wenn man so rechts klickt? Ah! Wo ist sie? Wow! Wow, die geht aber noch ein recht Loch. Oh ja. Okay. Mein Gott, ich bin gerade vor 3 Sekunden da gestanden, weißt du? Nein! Ja, was? Oh je. Du bist immer Mach noch mal! gesehen, hä? Der macht den gar nicht. Eben, er ist Nein, immer noch im das ist wegen dem PvP off von Aha, da ist Friendly tatsächlich. Fire. Ah, what? Friendly Fire. Oh. Oh ja. Oh Sag ja. mir das noch. Mach das ab. Finde ich eine gute Idee. Ja, das suche ich ja die ganze Zeit, der scheiß Command. Aber ich find's nicht. Wow. Jetzt zu Rätsel der Phase. Wow. Eigentlich müsstet ihr auf der Wallerei schiessen, um zu schauen, ob der Bug endlich weg ist. Ja, grad mich auf den Dead Rock. Das jetzt die Map kaputt Hey, schau, da hat es etwas gegeben. Ah nein, das ist. Wie viel hast du von diesen Dinger? Ja, er kann sich immer die ganze Zeit rausnehmen. Kostet einen Klick. Zwei. Und zwei. Also, weißt du, Ich bin selber geguckt, ja. Ich kann's nicht im Command machen. Kannst du nicht? Nein, ich weiß nicht wie. Schade. Ich würde gern! Ich Ich auch. glaube. Wir müssen noch einmal abziehen. Ja gut, dann ist jetzt aber das gewesen, oder? Oder wenn wir darüber diskutieren, wie wir wollen weiterfahren wollen. Weil so wie es aussieht, sieht es ja da jetzt so aus, dass es vorbei ist. Also ich meine jetzt allgemein, nicht nur die Hordennacht, sondern auch mit dem Game, mit dieser Staffel. Mein Vorschlag wäre, der Judy geht jetzt in seine 6 Ferien und wir starten eine neue Staffel nach dem, wenn er Yay. wieder potent ist. Ja gut, nachher kann ich Viagra nicht mehr. nicht mehr genützt hat. Judy, mit wem gehst du eigentlich? Ich gehe ganz allein. Ah, eben doch, 6 Ferien, hast du doch gewusst. Ja, das ist okay, also finde ich völlig okay. Ah, Du hast es eben. Ah, ich glaube, ich muss mich noch nicht rechtfertigen. Nein, musst dich nicht rechtfertigen. Aber ich finde es echt schlimm. Du Okay. kannst davon ausgehen, etwa 99% der Leute, die du sagst, du gehst Thailand Ferien machen, die kommen genau mit dem Statement. Ist echt, hey, wieso kommt der Schreitante? Ich habe sie nicht gespawnt. Ah, Aha, weil Tag 77 ist jetzt. Okay, warte schnell. Warte schnell, warte schnell, warte schnell. Sehe ich das richtig? Wir sind alle da unten, haben nicht. keine Waffen, keine Munition. Keine Munition. Also, Und wer Flugzeugabbruch überlebt am längsten? Wer überlebt am längsten? Ich nicht. Es sieht schrecklich aus. Jetzt schon da. 28. Hallo! Irgendwas kotzt wieder an. Ja, beiß mich, beiß mich, beiß mich, beiß mich, beiß mich! So, ich bin gebissen. Also ich lebe noch. Ja, ist gut. Tag 77 ist gut. Ich habe noch so viel ich können drücken, wie ich wollte. Hat leider nicht funktioniert. Wenn Ich bin jetzt noch- einfach unten in der Basis und warte, bis der Tag vorbei ist. Aha, okay. Wenn ich jetzt in meinem Bett erscheine, erscheine ich irgend, aber nicht dort, wo mein Bett ist. Das ist auch eine gute Erkenntnis. Also ich versuche einfach noch die Flugzeuge abgeworfene Kiste zu holen. Ah, du hast Das ist mal ein Ziel. Okay, ist gut. Es sieht aus, als würde es nicht einmal so weit gehen. Ich lebe noch, also ich meine, ich bin erstaunt. Also, die Zombies, die jetzt da spawnen, die säckeln alle zu euch über. Ich bleibe jetzt aber rasch da. Einfach weil ich schauen will, was passiert. Nein, die säckeln alle zu euch über. Okay, also ich tue schnell zusammenfassen. Wir starten Staffel 3, sobald der Judy wieder da ist, oder? Oh shit! Oder wollt ihr da weitermachen? Also von Ja, mir wir aus. müssen den Surfer wieder in Gang stellen. Ja, eben. Das macht irgendwie von mir aus gesehen gerade keinen Sinn. Könnte man schon machen, aber ob sich das jetzt lohnt. Ich meine, wenn der Valo jetzt auch regelmäßig wird mitspielen, was ja sicher cool wäre, wird eine neue Wenn ich Staffel sicher vorhabe. Sinn machen, ja. Oder du bist auch von Anfang an dabei und auf dem gleichen Level. Und dann soll jemand anderes, Yes, das ist! dann soll jemand anderes Basis bauen. Mit einer Aber es ist heisst- schon ein bisschen schade um das Zeug. Kann Ja, ich wieder lange Tage machen? Ja, Das das ist sind schnell mega lang mit vorwärts 2 Stunden. Das ist doppelt so lang wie normal. Also ich finde auch, wir dürften mindestens, also von mir aus können wir auch 60 Minuten machen, weißt du, da haben wir auch ein bisschen eine Challenge. Von mir aus so 30 Minuten. Wow. Boah, 30 Also so Minuten haben wir ist aber- gespielt. 30 Minuten Tag. 30 Minuten finde ich jetzt schon gerade ein bisschen. Da kannst du nicht Wieso, mal. wir sind vier Leute, wir können mega schnell looten. Also das schaffst du nicht, irgendwie ein grosses Gebäude zu looten in 30 Minuten, auch wenn du zu viert bist. Momol. Aua. Ja, Also da wir haben kann man im Fall immer schaffen 30 zusammen. Minuten gespielt. Ich glaube 30. Müsst schauen. Aber wir haben. Weil jede Folge, die ich gemacht habe, ist immer ein Tag gewesen. Und ich hab Wir umgeschnitten. sind denn zu Ressourcen gekommen? Du kannst in der Nacht. Wie lange geht die Nacht? 5 Minuten? Nein. Stunde, oder? Kommt drauf an, was du einstellst. Also wenn du 18 Stunden Tageslicht einstellst, dann hast du 6 Stunden nachts. Da wäre 6 mal 2,5 Minuten. Da kannst du gar keine. Wenn du eine Stunde hast. Also schaut, über das können wir ja dann diskutieren, wenn es dann so weit ist. Dann noch Also, bitte da ging einfach die Nacht doch ein bisschen weniger lang. Aber also mir ist es an und für sich egal. Aber wir haben jetzt wie viel? Einen Monat lang gespielt, für bis Tag 1.